Einmal die Karten, bitte. Weißt du schon, was du nimmst? Ja. Habt ihr euch entschieden? Ja, ich glaube, ich würde die 76 nehmen und dazu eine kleine Apfelsaftschorde. Gute Wahl. Und Sie? Für mich das Gleiche, bitte. Zweimal. Alles klar. Dankeschön. Ich fühle dein Herz nicht mehr. Es ist so leer. Hörst du die ohrenbetäubende Stille zwischen uns? Und sie macht mir Angst. Aber kann sein, dass du das gar nicht kennst. Tiefsee hinter meinen Augen. Man kann ertrinken, wenn man hinein stört. Doch wann hast du das zuletzt gemacht? Mir ist kalt. Du bist zu kalt. Aber kann sein, dass du das gar nicht fühlst. Ich bin mir unsicher. Du bist zu kalt. Du bist zu kalt. Aber du tauschst es ein für deine Sucht. Sind wir denn noch gesund? Ich halte das nicht mehr aus. Ich lasse los. Ich habe zu viel gewollt. Ich verliere alles, an dem mir etwas liegt. Aber es ist der einzige Weg, dir zu zeigen, dass man bekommt, was man gibt. Ich sitze allein. Wollte für immer bei dir sein. Ich lasse los. Ich bin morgen nicht mehr hier. Ich fühle dein Herz nicht mehr. Der Verlust wiegt schwer. Hörst du die ohrenbetäubende Stille zwischen uns? Nein, ich auch nicht mehr. Ich mache Schluss. Ich habe Spaß. Vielen Dank.